Live on stage von Basel an der Herbstmesse 2016. Glaub mir, wer nicht da ist, verpasst etwas. Wir müssen mal schauen, was da alles so gute Perlen rumlaufen. Glaub mir, Alter. Der Hammer. 2 Wochen Party, super, Achterbahn, mit Kollegen draußen sein. Scheißegal, wie kalt es ist. Kennst du den Erik Werber? Ein bisschen. Bei dem haben sie ja jetzt daheim LED gefunden, in einer Lampe versteckt. Was denkst du, was passiert ist mit dem? Anzeige oder so? LED ist halt schon illegal. Ja. Heute oben ist es schon kälter als draussen, oder? Ja. Also wenn du jetzt so eine 30 Minuten am Boden würdest finden, würdest du auflesen? Ja. Wo ist schon die Herbstmesse? Ja. Hast du mal gekotzt auf einer Bahn? Ja. Ja, also bist du sozusagen bahnbrechend gewesen. Ja. Kennt ihr den Boxautomat? Ja, dort habe ich gerade vorher reinboxt. Wie viel Volt hast du gekriegt? Sicher 10. Bist du schon auf einer Achterbahn gewesen, also so auf einer Bahn? Ja. Was denkst du, wie schnell ist die etwa in Sekunden pro Stunde? 100. 100 Sekunden pro Stunde? Danke. Ich denke, das ist eher gut, wenn der eine eigene Atmosphäre hat, oder eher schlecht? Mittel. Mittel. Ja. Also weder schlecht, Eher gut. eher gut. Ja. Also da läuft so viel Musik, da ist auch Alkopop dabei. Was ist das für eine Musikrichtung, Alkopop? Pop einfach? Kennst du FIFA? Ja. Also das Playstation-Spiel? Ja, kenn ich. Okay, jetzt kommt jetzt FIFA 17 raus. Dort wird anscheinend jetzt geschossen und geköpft. Was hältst du von dem? Also ich habe noch nicht gelesen von dem, aber ich denke, das ist schlecht. Schlecht, weil sie ja Kinder spielen. Ja, eigentlich schon. Schießen und Köpfen ist einfach etwas, was nicht ins Fußball gehört. Nein. Wie schnell geht so eine Bahn? Schnell. Hast du schon mal jemanden gesehen, der auf einer Bahn gekotzt hat? Nein, ehrlich gesagt noch nie. Aber war schon recht bahnbrechend, wenn du auf einer Bahn müsstest kotzen? Ja, eigentlich schon. Hast du schon auf einer Bahn gekotzt? Nein. Ah, ich auch nicht. Denkst du, es wäre gut für die Erde, wenn wir eine eigene Atmosphäre hätten, oder eher schlecht? Gut oder schlecht? Was? Ich denke, gut. Eigene Erdatmosphäre? Ja. Dann was besser als jetzt? Ja. Auch wegen der Erderwärmung und so? Mhm. Denkst du, wird die Erderwärmung runterkommen? Ich denke schon. Wie viele Kilometer etwa? Bin nicht so gut im Kilometer, aber ich denke, schon genug. So, was denkst du etwa? So 10 Meter oder so. 10 Meter würde die runterkommen? Ja. Würdest du 30 Minuten auflesen, wenn du am Boden würdest finden? Ja, natürlich. Ja. Jetzt sind wir an der Herbstmesse, so jetzt so viele Sachen. Da ist jetzt recht viel LSD. Was hältst du davon, dass das legalisiert ist? Ein bisschen ja, nein, also für ein paar ist es gut, aber Ist es generell nicht schlecht, LSD zu konsumieren? Eigentlich nicht, nein. Ist es so oben kälter als draussen? Was? Haben Sie schon mal gekotzt auf der Bahn? Nein. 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 Nein, Also sind ihr noch nie bahnbrechend gewesen? Nein. Es ist ja Herbstmesse, man gibt viel Geld aus. Würdet ihr... Du nicht? Nein. Also würdest du auch 30 Minuten nicht auflesen, wenn du es am Boden würdest finden? Doch, das schon. Was denkst du, wie viele Sekunden pro Stunde fährt so eine Bahn? 80 bis 100. Also, Really, nigga? Hinter mir sehen wir drei Polizisten. Salut zusammen und herzlich willkommen zu einer weiteren Ausgabe von «Ich frag Basel». Ich heiße Flavio Stucki und bin wieder zurück. Los geht's.